Gott, liebe Leute, neulich am Badestrand haben wir eine Mozgaute gehabt, ein Pärchen war einem am Knutschen, am Tudeln und gerade wichtig haben sie es gehabt und sie hauchten, ach Schatz, liebst du mich eigentlich auch? Ja, sagt er, dich auch noch. Ich bin der Helmut und ich freue mich auf unser Zusammenkommen.